Verführerisch nass, erotisches Geschenk am Morgen Die Party war feucht-fröhlich, so sehr, dass Melissa in ihrer Ausgelassenheit vergisst, sich ihre obligatorische Windel für die Nacht anzulegen. Nach dem Aufwachen schwimmt das Bett geradezu, was ihren Freund extrem antörnt. Er verführt sie voller Lust und gesteht ihr hinterher, wie möchtig ihre nassen Unfälle seine Libido kitzeln. Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr